Licht. Nur weniges auf dieser Welt ist so eng mit dem Leben verbunden wie das Licht. Du kannst deiner Pflanze reichlich Wasser geben. Ganz ohne Licht wird sie nicht überleben. Du kannst sie hegen, pflegen, stützen, schützen. Doch hältst du sie an einem dunklen Ort, dann wird sie sterben, langsam und qualvoll dort. Und wie Pflanzen brauchen auch Menschen das Licht. Wie Sonnenblumen richten sie ihr Gesicht ihm entgegen, und ist der Strahl noch so klein, mit jeder Zelle fangen sie ihn ein. Selbst zu fliegen vermögen sie nur aus Verlangen, das Licht der Sonne einzufangen. Um dem düsteren Wintermond zu entfliehen, sieht man sie über die Wolken ziehen. Licht. Es gibt viele verschiedene Arten von Licht. Unterm Bettdeckenhimmel der dämmerige Schein deiner Taschenlampe, ihr Leuchten geheim, und das flackernde Tanzen von Kerzenlicht umschmeichelt voll Wärme dein müdes Gesicht. Und dort in den Städten, die niemals rasten, wo selbst in der Dunkelheit Menschen hasten, wo im Stillen der Einsame stöhnt und schreit, ist das kalte, das gnadenlos grelle Licht der Neonröhren niemals weit. Es sah der Menschheits dunkelste Stunden, allein, voll Verzweiflung, vom Leben geschunden, am Ende des Tunnels ein gleißender Strahl, am Ende der Nacht steht das Ende der Qual. Doch ein Licht überschattet alles, was scheint. Unter ihrem Kuss werden Völker vereint, selbst wenn dichte Wolken den Himmel bedecken und schwere Tropfen den Asphalt beflecken, kämpft sie sich stur ihren Weg auf die Welt, weil sie weiß, dass sie uns am Leben erhält. Nur in der Nacht sieht man sie schwinden, zwingt sie uns einen Ersatz zu finden für ihr gütiges Licht, was in tiefer Verzweiflung zu jeder Stunde wir suchen zu halten, damit wir am Ende nicht verschlungen werden von der Dunkelheit. Ich bin die Sonne. Ich weiß nicht mehr, wann oder wie und warum ich begann, dies zu sein. Schon immer verlieh mir der Sonnenschein ein Gefühl von Stärke und Selbstvertrauen. War ich noch so verzweifelt vor Morgengrauen, drum wollte ich näher an sie heran, so nah man der Sonne nur kommen kann, wollte mich kleiden in ihren Schein, wollte am Ende gar ganz mit Haut und Haar und voller Seele selbst die Sonne sein. Als Kind, ich kann es noch vor mir sehen, blieb ich des Nachts vor dem Fenster stehen. Ich blickte hinauf in das Himmelszelt und spürte, wie mich die Angst befällt. Pechschwarz war es draußen, trotz Sternenmeer, und die kleinen Lichter versuchten so sehr, ihr Leuchten hinab auf die Welt zu senden, die Bedrohung der Nacht von uns abzuwenden. Doch viel zu schwach war ihr winziger Schein, und ich bei dem Fenster, ich fühlte mich plötzlich so hilflos, so schwach und so unendlich klein. Ich bin die Sonne. Schon meine Mutter rief mich einst Sonnenschein, und das wollte ich fortan immer sein, freundlich und hilfsbereit, jederzeit froh, immer zu lachen, das liebte sie so, wie jeder es liebt, in der Sonne zu baden und all seine Sorgen dort abzuladen, sich auszuruhen, wann immer man kann, denn die Sonne, die scheint doch für jedermann, und wer immer sie braucht, der kann Sonne tanken, denn am Ende wird man's mir danken, oder? Doch, was sie nicht wissen, alles Licht dieser Welt braucht Energie, und die Sonne ist keine Ausnahme. Sie verbrennt sich selbst, um die Welt zu erhellen. Eruptionen zerreißen die perfekte Haut, ihr Körper in Flammen, ein Meer aus Feuer. Vielleicht ist sie deshalb allein dort im All. Denn niemand dort unten soll sie so sehen, in ihrer brennenden, lodernden Unvollkommenheit, die sie langsam, qualvoll und stetig zerbricht. Und doch hört sie niemals auf. Und doch wird sie immer zu scheinen. Scheinen. Denn was bliebe, wenn die Sonne nicht schiene, wenn sie nur das wäre, was sie selber ist, ein Witz der Natur aus Wasserstoff und Helium, kaum mehr als flüchtiges, kaltes Gas. Was wär die Sonne also ohne ihr Licht? Ein Nichts, das sich im einsamen Vakuum des Alls verliert, das die Erde zurücklässt, um in Dunkelheit zu sterben. Also scheine ich weiter, die Sonne zu sein. Die Sonne zu sein?
Die Sonne zu sein bedeutet nun mal zu scheinen. Und auch wenn mir langsam die Luft ausgeht und ich spüre am eigenen Leib, was es heißt, das Feuer im Vakuum einzuheizen, will ich, dass ihr mich als Sonne seht, will ich, dass ihr meine Hitze verflucht, will ich, dass ihr meine Nähe sucht, will ich, dass ihr mich doch nie erreicht und nie mehr von meiner Seite weicht, damit ihr nie hinter die Flammen seht, damit ihr nie in der Nacht vergeht. Vor Schatten und Schmerz seid ihr verborgen. Dafür werde ich, die Sonne, sorgen. Nur die Sonne selbst kann kein Licht sich erhoffen, kein fremder Strahl hat ihr Herz je getroffen, denn abseits der Erde herrscht ewige Nacht, und in all den Jahrtausenden hat es niemand vollbracht, der Sonne, der hellen, der warmen und guten, nah zu sein. Wie Ikarus haben sie es einst versucht und im tiefen Fall ihre Flammen verflucht. Geblendet vom Licht durchschaut niemand mehr ihre innere Leere, ihren heiligen Schein. Und so bleibt die Sonne am Ende allein. Im leeren, verlassenen, dunklen All. Ich bin die Sonne. Und niemand darf jemals erfahren, wie sehr das schmerzt.